alaikum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बदरी साहबा के वाक़यात का या उनकी जिंदगी के पहलुओं का सिलसिला चल रहा है. आज भी इस सिलसिले में über die Gefährten von Badr wird in einer Serie berichtet und auch heute werden einige Geschehnisse aus dem Leben der Gefährten vorgestellt. Hazrat Khawli bin Abi Khawli ist der erste Gefährte. Er war bei der Schlacht von Badr und Uhud und allen anderen Schlachten, in denen der heilige Prophet Muhammad teilgenommen hat, beteiligt. Abu Mashir und Muhammad bin Umar sagen, dass Hazrat Khawli während der Schlacht von Badr mit seinem Sohn teilnahm. Aber der Name des Sohnes ist nicht bekannt. Muhammad bin Ishaq sagt, dass Hazrat Khawli, das sind alles Geschichtsschreiber, er sagt, dass er mit Malik bin Abi Khawli mit seinem Bruder in der Schlacht von Badr teilnahm. Gemäß einer anderen Aussage war bei der Schlacht von Badr Hazrat Khawli und seine zwei Brüder Hazrat Hilal bin Abi Khawli und Hazrat Abdullah bin Abi Khawli auch beteiligt. Hazrat Khawli verstarb in der Ära von Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Der zweite Gefährte, über den berichtet wird, ist Hazrat Rafi bin al-Mu'alla. Hazrat Rafi bin Mu'alla gehört dem Stamm Khazraj Banu Habib an. Seine Mutter hieß Idam bint Auf. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Hazrat Rafi und Hazrat Safwan bin Bayza zu Brüdern gemacht. Beide Gefährten nahmen an der Schlacht von Badr teil. Gemäß einigen Überlieferungen verstarben beide in der Schlacht von Badr den Märtyrertod. Gemäß einer Überlieferung hat Hazrat Safwan bin Asa das Ghazwa Badr überlebt. Und Musa bin Uqba berichtet, dass sein Bruder Hazrat Hilal, Rafis Bruder Hazrat Hilal bin Molla, beide an der Schlacht von Badr teilnahmen. Hazrat Rafi hat Hazrat Akrama bin Abu Jahl getötet.
Der nächste Gefährte ist Hazrat Zushimalain, Umair bin Abdi Amr. Zushimalain, Umair bin Abdi Umar. Sein Name hieß Umair und seine Kunia war Abu Muhammad. Hazrat Umair Kunias war Abu Muhammad und Hazrat Sham berichtet, dass er Zushimalain genannt wurde. Das war ein Titel, den er bekam, weil er mit seiner linken Hand arbeitete. Und es heißt auch, dass er seine beiden Hände benutzen konnte. Und deswegen nannte man ihn auch Zul Yadain. Er gehört dem Stamm Khuzā an und war von den Banu Zohra. Hazrat Umair ging von Mekka nach Medina, wanderte dort aus und übernachtete bei Sa'd bin Qaisama. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihn mit Yazid bin Haris verbrüdert. Beide Gefährten starben den Märtyrertod in der Schlacht von Badr. Und Usama Jushami hatte ihn getötet. Während des Märtyrertums war er 30 Jahre alt. In At-Taqabul Kubra wird er Usama Jushami genannt, dass er ihn getötet hatte. Der nächste Gefährte ist Hazrat Rafi bin Yazid. Er wird auch als Rafi bin Zaid bezeichnet. Hazrat Rafi bin Yazid gehörte aus einem Stamm der Ansar an, Banu Zahur bin Abdul Ashal. Hazrat Rafis Mutter war Akrab bint Muaz, die Schwester von Sa'd bin Muaz. Hazrat Rafis Söhne waren Usaid bin Abdurrahman und Akrab bint Salama war die Mutter. Er verstarb in der Schlacht von Uhud. Gemäß einer Überlieferung heißt es, dass er auf dem Kamel von Said bin Umar war und in der Schlacht von Uhud verstarb. Der nächste Gefährte ist Hazrat Zakwan bin Abd Qais. Seine Kunia war Abu Sabo. Hazrat Zakwan gehörte den Khazraj und dem Stamm, einem Stamm von Khazraj an. In der Bait Akba Ula und Sania war er anwesend in den ersten Baits. Und das Besondere an ihm ist, dass er von Medina zum heiligen Propheten nach Mekka ging. Und damals war der heilige Prophet noch in Mekka. Und er wird als ein Ansari Muhajir bezeichnet. Und der kam zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er nahm an der Schlacht von Badr und Uhud teil und erlangte den Märtyrertod. Er wird als Ansari Muhajir bezeichnet und in Tabqat Kubra in einem Buch steht, dass während der Auswanderung von Medina, als die Muslime sich in Richtung Medina begaben, waren die Quraysh sehr wütend. Eine Gruppe von Ansar hatte in Akba Sania das Bait geleistet und ging zurück nach Medina. Als die Auswanderer dorthin gingen, war er mit beteiligt. Und diese Menschen werden als Ansar Muhajirin bezeichnet, weil sie nach Mekka kamen und von Medina nach Mekka kamen und dann zusammen mit den Muslimen nach Medina auswanderten. Hazrat Abbas bin Ubadah, Hazrat Riyad bin Labid waren auch beteiligt.
Und alle Muslime gingen dann nach Medina, außer dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abu Bakr und Hazrat Ali. Oder diejenigen, die gefangen genommen waren oder krank waren oder alt und schwach waren. Von Suhail bin Abi Saleh wird überliefert, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für die Schlacht von Uhud ging, sagte er zu den Gefährten, fragte er die Gefährten, wer möchte in diese Richtung gehen? Hazrat Zakwan bin Abd Qais stand auf und sagte, O Prophet Allahs, ich werde gehen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte, wer bist du? Hazrat Zakwan sagte, ich heiße Zakwan bin Abd Qais. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, er möge sich hinsetzen. Und er sagte dies 3-mal. Danach sagte er, geht dort und dorthin, worauf Hazrat Zakwan bin Abd Qais sagte, O Prophet Allahs, ich werde dahin gehen. Der heilige Prophet sagte, wenn jemand möchte, dass er einen Menschen sieht, der im Paradies läuft, dann möge er ihn sich anschauen. Also Zakwan ging zu seiner Familie, um sich zu verabschieden. Seine Töchter und seine Frau sagten, sie verlassen uns. Er sagte aus einer Entfernung, wir werden uns im Jenseits sehen. Und in der Schlacht von Uhud verstarb er. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fragte, weiß jemand, wo Zakwan bin Abd Qais ist? Hazrat Ali sagte, O Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, ich habe einen Reiter gesehen, der hinter Zakwan her war, bis er zu ihm gelangte. Und er sagte zu ihm, wenn du heute überleben solltest, dann werde ich es nicht schaffen zu überleben. Und er griff Zakwan an und tötete ihn. Und der Überlieferer sagt, er war dabei zu sagen, schaut, ich bin Ibn Ilaj. Hazrat Ali sagt, ich griff ihn an und schlug auf sein Bein, woraufhin sich sein Bein abtrennte. Und dann stieg er aus dem Pferd, fiel aus dem Pferd und ich tötete ihn. Und Hazrat Ali sagt, das war Abul Hakam bin Akhnas. Dann geht es um einen Gefährten, er heißt Hazrat Khawad bin Jubair Ansari. Seine Kunia, sein Pseudonym war Abdullah und Abdus Saleh. Hazrat Khawad war von den Banu Salba und Hazrat Khawad bin Jubair war der Bruder von Abdullah bin Jubair, den der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der Schlacht von Badr, von Uhud mit einigen Bogenschützen bestimmt hatte, das Tal zu beschützen. Hazrat Khawad war von mittlerer Größe und im Jahr 40 nach der Hijra hatte im Alter von 74 Jahren verstarb er in Medina. Gemäß einer Überlieferung war er 94 Jahre alt, als er verstarb. Er verwendete das Mehndi und Wasma für seine Haare. Hazrat Khawad war mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit dem heiligen Propheten bei der Schlacht von Badr unterwegs, aber verletzte sich unterwegs. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam schickte ihn zurück nach Medina, aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam beteiligte ihn an der Beute und er war quasi wie die Menschen, die daran teilnahmen. Er nahm an allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Hazrat Khawad überliefert, dass wir einmal beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ein Lager aufschlugen und ich ging aus meinem Zelt heraus und sah, dass einige Frauen redeten und ich setzte mich zu ihnen hin und versteckte mich, um zu hören, was sie sagen.
der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam aus seinem Zelt. Als ich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sah, fürchtete ich mich und sagte, ich habe mein Kamel verloren, deswegen suche ich ihn. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging nach vorne und ich ging hinter ihm her. Er gab mir sein Tuch und ging in die Felder, und nachdem er Wusu machte und zurückkam, war sein Bart noch nass und er fragte mich humorvoll, oh Abdullah, was hat das Kamel denn gemacht? Es gab kein Kamel, was verloren gegangen war, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wusste, dass er hier sitzt, um den Frauen zuzuhören, und er sagt, wir gingen weiter. Danach, immer wenn er mich traf, sagte er Salam und fragte Abu Abdullah, was ist mit dem Kamel? Als dies immer wieder passierte und oft passierte und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam immer wieder mich fragte und humorvoll mich fragte, versteckte ich mich in Medina und ging nicht in die Moschee und in die Sitzung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und nach einiger Zeit ging ich wieder in die Moschee und wollte beten. Da kam der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hinein, machte 2 Rakat Namaz. Ich betete sehr, sehr lange mit der Hoffnung, dass er zurückgehen würde und nicht mich sehen würde. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Abu Abdullah, du kannst so lange beten, wie du willst, ich werde hier warten. Ich sagte in meinem Herzen, ich schwöre bei Gott, ich werde jetzt mich entschuldigen beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, damit er nichts Schlechtes über mich denkt. Als ich das Salam machte, sagte er, oh Abdullah, Friede sei mit dir. Was ist mit dem Kamel, das verloren gegangen war? Ich sagte, ich schwöre bei dem Wesen, das sie geschickt hat. Seitdem ich den Islam angenommen habe, ist dieses Kamel nicht verloren gegangen. Er sagte 3-mal, möge Allah dir barmherzig sein. Und er fragte mich niemals mehr danach. Das heißt, der heilige Prophet sagte, ich weiß, was Sache war, du brauchst es nicht zu verstecken. Und zweitens sollte man nicht sich versteckt in eine Gesellschaft aufhalten und versteckt zuhören, was die anderen sagen. Hazrat Rawat sagt, einmal war ich krank und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam, um mich zu besuchen. Als ich wieder geheilt war, sagte er, O Rawat, du bist gesund und erfülle nun, was du Gott versprochen hast. Ich sagte, ich habe Gott nichts versprochen. Er sagte, jeder kranke Mensch, wenn er krank ist, verspricht irgendetwas oder hat irgendeine Absicht, er sagt irgendetwas. Wenn mich Gott heilt, dann werde ich dies tun und das tun. Deswegen sollst du nun das Versprechen erfüllen. Das ist für uns alle sehr wichtig zu verstehen. Als während der Schlacht des Grabens der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erfuhr, dass die Banu Qurayza das Versprechen nicht erfüllt hatten, schickte er eine Delegation zu ihnen, und in Sirat Khatam Nabiyin heißt es, was Mirza Bashir Mitzab schreibt, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam von dieser Rebellion erfuhr, schickte er Zubair bin Awam, um auszuspähen, was passiert war. Und einige Gefährten gingen als Delegation zu Banu Qurayza und wurden angewiesen, wenn es irgendeine Nachricht gäbe, sollen sie es nicht laut aussprechen, sondern symbolisch sagen, damit die Leute nicht besorgt seien. Als sie zu den Banu Qurayza kamen, wo sie sich aufhielten, und zu Ka'b bin Asad gingen, da traf er, dieser unglückselige Mensch, sie voller Stolz und Hochmut, und als man ihn über den Vertrag ansprach, sagte er, geh
wir haben gar keinen Vertrag mit Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und diese Gefährten kamen zurück und Sa'ad bin Muaz und Sa'ad bin Ibadah gingen zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und berichteten über diese Sache. Hazrat Jawad bin Jubair war auch anwesend. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, zu Hazrat Jawad sagte und ein Pferd schickte und dieses Pferd hieß Jinnah. Hazrat Jawad berichtet, einmal waren wir mit Hazrat Umar zur Pilgerfahrt und Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah und Hazrat Abdurrahman bin Auf waren auch anwesend. Die Menschen sagten, dass Zarar, ein Poet der Quraysh, der auch beim Sieg über Mekka den Islam annahm, dass man doch seine Strophen zitieren soll. Hazrat Umar sagte, Abu Abdullah, lass Jawad seine eigenen Strophen zitieren. Und ich rezitierte meine Strophen, bis der Morgen anbrach und Hazrat Umar sagte, jetzt kannst du aufhören, denn jetzt beginnt der Morgen, die Dämmerung. Der nächste Gefährte ist Rabia bin Aksam, seine Kunia war Abu Yazid. Hazrat Rabia war ein kleinwüchsiger und dicker Mensch. Er war von den Banu Khuzaima. Hazrat Rabia gehört zu den ausgewanderten Gefährten. Nach der Auswanderung von Medina übernachtete er bei Mubashir bin Abdul Munzir. Bei der Schlacht von Badr war er 30 Jahre alt. Neben der Schlacht von Badr nahm er an der Schlacht von Uhud, Khandak, Sulh Hudaybiyah, Khaybar teil und verstarb in der Schlacht von Khaybar. Und ein Jude namens Haris tötete ihn. Das ist ein Schloss bei Khaybar. Er war 37 Jahre alt. Ein weiterer Gefährte war Rifa bin al-Jahm. Er wird auch als Badia bin Amr bezeichnet. Er nahm an den Schlachten von Badr und Uhud teil und wurde von einem Stamm der Ansar unterstützt. Der nächste Gefährte ist Zubair bin Wadiya. Hazrat Zaid war von dem Stamm Khazraj der Ansar. Während der Bet Aqba und Schlacht von Badr und Uhud nahm er teil und verstarb den Märtyrertod bei der Schlacht von Uhud. Hazrat Zaids Mutter war Zaid bint Haris. Seine Frau hieß Zainab bint Hisal und er hatte 3 Kinder, Sa'ad bin Zaid, Umama und Kulsum. Sein Sohn Sa'ad kam nach Irak in der Ära von Hazrat Umar bei Agar Kuf in der Nähe von Bagdad. Der nächste Gefährte ist Rabah bin Ansari. Über seinen Großvater gibt es unterschiedliche Überlieferungen. Haris oder Zaid hieß er. Also Zirwi bin Rafi war von den Banu Hajran und er nahm an der Schlacht von Badr und Uhud teil. Der nächste Gefährte ist Hazrat Zaid bin Muzain. Muzain bin Qais hieß der Vater. Hazrat Zaids Name wird auch Yazid bin al-Muzain überliefert. Er war vom Stamm Khazraj und nahm an den Schlachten von Badr und Uhud teil. Während der Auswanderung von Medina hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Zaid und Mista bin Usasa zu Brüdern gemacht. Er hat einen Sohn Amr gehabt und eine Tochter Ramla.
Der nächste Gefährte heißt Hazrat Ayaz bin Zuhair. Seine Kunia war Abu Sa'd. Hazrat Ayaz' Mutter war Salma bint Amir. Er gehörte dem Stamm Fehr an und nahm an der zweiten Auswanderung nach Äthiopien teil und kam nach Medina zurück und übernachtete bei Kulsum bin Hazm. Bei der Schlacht von Badr und Uhud und Khandak nahm er teil und an allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Während der Zeit von Hazrat Usman verstarb er im 30. Jahr nach der Hijra in Medina und gemäß einer Überlieferung verstarb er in Syrien. Der nächste Gefährte ist Hazrat Rifa' bin Amr Ansari. Seine Kunia war Abdul Walid. Hazrat Rifa' gehörte dem Stamm Auf an. Seine Mutter war Rifa' und er nahm an der Schlacht von Badr und Uhud teil und verstarb in der Schlacht von Uhud. Der nächste Gefährte ist Ziyad bin Amr. Hazrat Ziyad wird auch Ibn Mishal genannt. Er war von den Ansar und nahm an der Schlacht von Badr teil. Gemäß einer Überlieferung war er von den Banu Saida und war ein befreiter Sklave von diesem Stamm. Der nächste Gefährte ist Hazrat Salim bin Umair bin Sabit. Hazrat Salim nahm an allen Schlachten mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam teil. Und die armen Gefährten, die bei der Schlacht von Tabuk teilnehmen wollten und weinten, weil sie nicht konnten, er war einer von ihnen und kam zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, um an der Schlacht von Tabuk teilzunehmen und sagte, geben Sie uns ein Reittier. Er sagte, ich habe kein Reittier, worauf ich euch bereiten kann. Sie gingen weinend zurück, weil sie nichts hatten, was sie geben konnten. Ibn Abbas überliefert, dass dieser Vers des Heiligen Koran kam. Es gibt kein Unrecht, was diese Menschen begangen haben, die gesagt haben, dass wir ein Reittier brauchen, und sie waren voller Sorge und weinten, weil sie nichts hatten, was sie geben konnten auf dem Wege Allahs. Keine Schuld trifft diese Menschen. Ibn Abbas überliefert, dass dieser Vers die Menschen, um die es hier ging, auch Salim bin Umair und Salma bin Zaid waren beteiligt, sind ein Teil dieser Gruppe. Hazrat Khalifatul Masih Sani erklärt diesen Vers der Surah Tauba, Wala ala lazina iza ma atauka litahmilahum, dieser Vers, um den es eben ging. Dieser Vers ist zwar sehr allgemein, aber die Personen, um die es hier geht, das waren 7 arme Muslime, die sich an dem Dschihad beteiligen wollten, aber nichts besaßen, was sie auf dem Wege Allahs geben konnten.
Sie gingen zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagten, geben Sie uns doch Tiere zum Reiten. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, leider kann ich dies nicht tun. Und sie waren voller Schmerz und weinten und gingen zurück, indem sie sagten, nachdem sie zurückgingen, gab Hazrat Usman 3 Kamele und 4 andere Muslime gaben auch Reittiere und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab ihnen diese Kamele. Der heilige Koran, also Muslim sagt, der heilige Koran hat darüber berichtet, damit über die Muslime gesprochen würde, die zwar reich waren und auch die Möglichkeit hatten mitzugehen, aber Ausreden suchten. Und auf der anderen Seite gab es diese armen Menschen, die nicht konnten und trotzdem wollten. Und dann sagt also Muslim das auch aus diesem Vers, wir lernen, dass nicht alle Heuchler waren, die zurückkehren mussten oder die nicht mitgehen konnten, weil es einige von ihnen gab, die keine Mittel hatten, um mitzugehen. Weiterhin sagt er, Abu Musa war der Führer dieser Menschen und als er gefragt wurde, was haben Sie vom heiligen Propheten denn verlangt? Da sagte er, wir haben keine Kamele oder Pferde verlangt, sondern gesagt, wir sind zu Fuß. Wir haben nicht einmal Schuhe und können nicht zu Fuß laufen. Geben Sie uns doch nur Schuhe, damit wir mitgehen können mit unseren Brüdern bei dieser Schlacht. Das war deren Eifer und deren Armut. Also Salah bin Umar war bis zur Ära von Hazrat Muawiyah am Leben. Der nächste Gefährte ist Hazrat Suraka bin Ka'b. Hazrat Suraka gehörte den Banu Najjar an. Seine Mutter war Umaira bint Numan. Hazrat Suraka nahm an der Schlacht von Uhud und Khandaq und Badr mit dem heiligen Propheten teil und an allen anderen Schlachten. Hazrat Suraka bin Ka'b verstarb in der Ära von Hazrat Muawiyah und gemäß einer Überlieferung von Kalbi verstarb er in der Schlacht von Yamama. Der nächste Gefährte ist Sa'ib bin Masun. Also Sa'ib bin Masun war der leibliche Bruder von Hazrat Usman bin Masun und er gehörte zu den ersten Muslimen, die nach Äthiopien, nach Abyssinien auswanderten. Und er nahm an der Schlacht von Badr teil. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er für die Schlacht von Mu'ad losging, heißt es, dass er Hazrat Sa'd bin Mu'az und andere sagen, Hazrat Sa'id bin Usman wurde als Amir ernannt und in einer anderen Überlieferung wird auch Sa'ib bin Masun als Amir bezeichnet. Hazrat Sa'ib hat auch die Ehre, mit dem heiligen Propheten Handel ausgeübt zu haben. Und das heißt, dass Hazrat Sa'ib überliefert, ich ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Menschen lobten mich und der heilige Prophet sagte, ich kenne ihn besser als ihr. Und ich sagte, ich antwortete, meine Eltern seien ihnen ergeben, sie haben richtig gesagt, sie waren mit mir im Handel und welch guter Partner sie waren. Sie stritten niemals. In Sirat Khatam Nabiyin heißt es, dass einige Delegationen geschickt wurden nach Bahrain und nach anderen Ländern zum Handel und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging in allen diesen Ländern für den Handel und fiel als ein sehr ehrlicher und fähiger Mensch auf. Auch in Mekka, die Menschen, mit denen er handelte, lobten ihn.
Saib ist ein Gefährte, über den überliefert wird, über den berichtet wird, als er den Islam annahm, lobten die Menschen ihn vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und er sagte, ich kenne ihn besser als ihr. Also Saib sagte, ja, o Prophet Allahs, meine Eltern seien ihnen ergeben. Sie waren mit mir im Handel unterwegs und waren immer sehr ehrlich. Der nächste Gefährte heißt Hazrat Asim bin Qais. Hazrat Asim bin Qais gehörte dem Stamm Banu Salba der Ansar an. Banu Salba bin Amr. Er nahm an der Schlacht von Badr und Uhud teil. Der nächste Gefährte ist Hazrat Tufail bin Malik bin Khansa. Hazrat Tufail gehörte Banu Ubayd bin Adi an. Seine Mutter war Asma bin Telkan. Hazrat Tufail nahm bei dem Bet Akbar und Ghazwa Uhud und Badr teil. Er heiratete Qurtan bin Qurt und hatte 2 Söhne. Der nächste Gefährte hieß Hazrat Tufail bin Noman. Hazrat Tufail gehörte den Khazraj an, einem Stamm der Ansar. Seine Mutter war Khansa, die Tante von Jabir bin Abdullah. Er hatte eine Tochter, Rubayya. Er nahm bei dem Bet Akbar und Ghazwa Uhud teil. Und Hazrat Tufail nahm auch an Ghazwa Uhud teil. Er hatte 13 Wunden erlitten. Hazrat Tufail bin Noman nahm auch an der Schlacht vom Graben teil und verstarb dort. Rashi bin Harb tötete ihn. Später nahm er den Islam an. Und er sagte, Allah hat durch meine Hand Hazrat Hamza und Tufail Ehre gegeben, aber ich bin nicht zerstört worden, sondern ich habe den Glauben angenommen. Hazrat Zahaq bin Abdi Amr ist der nächste Gefährte. Er gehörte den Banu Dinar bin Najjar an. Sein Vater hieß Abdi Amr und seine Mutter Sumaira bin Qais. Er und sein Bruder Hazrat Nu'man bin Abdi Amr nahmen an der Schlacht von Badr und Uhud teil und er verstarb den Märtyrertod. Sein dritter Bruder Utbah bin Abdi Amr verstarb bei dem Vorfall von Behri Mauna. Der nächste Gefährte ist Zuhaq bin Harsa. Hazrat Zahaq gehörte den Banu Khazraj an. Sein Vater hieß Harsa und die Mutter hieß Hind bint Malik. Hazrat Zahaq nahm mit 70 Gefährten an der Bet Akbar teil, nahm auch an der Schlacht von Badr teil. Sein Sohn hieß Yazid. Und seine Ehefrau war Umama bin Umama. Der nächste Gefährte ist Khalat bin Suaid Ansari. Hazrat Khalat war von Banu Haris, von den Khazraj. Seine Mutter hieß Amra bint Saad. Sein Sohn, Hazrat Saib, traf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Umar machte ihn zum Amir von Jemen. Der zweite Sohn war Hakam bin Khalat. Die Mutter von diesen Kindern hieß Layla bint Ubada. Hazrat Khalat nahm an dem Bet Akbar teil und nahm an den Schlachten von Graben von Uhud teil. Bei Banu Qurayza, Schlacht von Banu Qurayza, warf eine Frau schwere Steine auf ihn und er verstarb. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, er verdient den Lohn von 2 Märtyrern. Und auch diese Frau wurde später getötet. Durch den Auftrag des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. In Sirat Khatam Nabiyyin steht, dass einige Muslime beim Schloss waren, sich auszuruhen, als eine jüdische Frau einen schweren Stein auf ihn warf. Die anderen Muslime überlebten. Es heißt, dass Khalats Mutter als sie über den Märtyrertod
erfuhr, kam sie und man sagte, dass Khalat getötet wurde und sie kam mit einem Niqab. Sie sagte, Khalat ist von mir entfernt worden, aber ich kann nicht meine Keuschheit von mir geben. Und das ist die Parda, die ich machen werde. Bei dem Märtyrertod von Hazrat Khalat, darüber wird berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam darüber sagte, er wird den Lohn von 2 Märtyrern bekommen, wie eben gesagt wurde. Aber darüber hinaus wurde noch gesagt, als man ihn fragte, warum ist dies der Fall, warum 2, der Lohn von 2 Märtyrern, er sagte, weil die Anhänger der Schrift ihn getötet haben. Der nächste Gefährte ist Aus bin Khawli Ansari. Seine Kunia war Abu Layla. Er gehörte den Ansar Banu Khazraj an. Seine Mutter hieß Jamila bint Ubay. Die Schwester von Abdullah bin Ubay bin Sulul. Seine Tochter war Fusam. Er nahm an allen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte ihn mit Shuja bin Asadi verbrüdert. Hazrat Aus bin Khawli zählt zu den Karmelin. Während der Jahiliya wurde Kamel jener Mensch genannt, der Arabisch schreiben konnte, ein Bogenschütze war und schwimmen konnte. Und dieser Mensch wurde Gamil genannt und Hazrat Aus bin Khawli konnte dies. Hazrat Najir bin Ajim überliefert, als bei Hudaybiyah der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erfuhr, dass zu wenig Wasser vorhanden war, rief er mich und gab einen Bogen aus seiner Tasche und ließ sich Wasser vom Brunnen besorgen und ich holte es. Er machte das Wusu und wusch seinen Mund und spülte seinen Mund und spülte es dorthin. Es gab nur einen Brunnen und die Götzendiener hatten schon viele Brunnen beschlagnahmt und er sagte, wirf dieses Wasser in den Brunnen und wirf dort einen Pfeil hinein. Und er sagt, ich tat dies und ich schwöre bei Gott, der ihn mit der Wahrheit geschickt hat. Ich hatte Schwierigkeiten hinauszukommen, weil so viel Wasser auf einmal vorhanden war. Und das Wasser kam von überall. Und so wie ein Herd kochte dieses Wasser und ging hinauf. Und die Menschen gingen dorthin und nahmen Wasser, bis auch der Letzte seinen Durst löschen konnte. Es gab eine Gruppe von Heuchlern, die dort beim Wasser waren. Ein Onkel von Aus bin Khawli, Abdullah bin Ubay, war auch da und Aus sagte, O Abu Khubab, Verderben über dich, du sollst dieses Wunder annehmen, das du selbst siehst. Akzeptiere die Wahrheit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und er antwortete, ich habe vieles gesehen, das so ähnlich ist. Und Aus bin Khawli sagte, möge Gott zeigen, dass du nicht die Wahrheit sagst. Abdullah bin Ubay kam zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und der heilige Prophet sagte, O Abul Hubab, das, was du heute gesehen hast du das schon einmal gesehen? Er erfuhr auch davon, dass dies passiert war. Und er sagte, nein, ich habe dies nie vorher gesehen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, warum hast du das dann gesagt, dass du so etwas schon mal gesehen hast? Deinem Neffen. Abdullah bin Ubay sagte, Astaghfirullah. Sein Sohn Abdullah bin Abdullah sagte, O Prophet Allahs, beten Sie für seine Vergebung. Und er betete für ihn. Hazrat Ali bin Abdullah bin Abbas überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als er sich vornahm, zur Umrah zu gehen, schickte er Aus bin Khawli und Rafi zu Hazrat Abbas, dass er Mamuna heiraten möchte.
Und die Kamele gingen zu einem Ort in der Nähe von Jaufa und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kam und beide nahmen ihre Kamele und gingen mit dem heiligen Propheten nach Mekka und man schickte Hazrat Abbas die Botschaft. Hazrat Mamuna hatte ihre Angelegenheit Hazrat Abbas übergeben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging zu Hazrat Abbas und Hazrat Abbas vermählte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Hazrat Mamuna. Als der heilige Prophet verstarb, hat Hazrat Aus bin Kholi sagte zu Hazrat Ali ibn Abu Talib, ich schwöre bei Allah, nehmen Sie uns auch mit dem heiligen Propheten auf. Und Hazrat Ali gab ihm die Erlaubnis. In einer anderen Überlieferung heißt es, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verstarb und man ihn wusch, kamen die Ansar und sagten, wir sind mütterlicherseits mit ihm verwandt und wollen auch dabei sein. Und es wurde den Ansar gesagt, schickt einen Menschen von euch. Und sie schickten Aus bin Kholi. Er ging hinein und beteiligte sich an der Waschung und an der Beerdigung. Er war ein starker Mensch und holte das Wasser und von Ibn Abbas überliefert, dass Hazrat Ali und ein befreiter Sklave und Hazrat Aus bin Kholi den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam begraben hatten. Von Hazrat Aus bin Kholi wird überliefert, dass er zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kam und sagte, der heilige Prophet sagte, O Aus, derjenige, der demütig ist für Allah, Allah erhebt seine Ränge, und wer hochmütig ist, Allah demütigt ihn. Das ist eine sehr wichtige Botschaft, die wir immer vor Augen halten müssen. Er verstarb in der Ära von Hazrat Usman in Medina. Möge Allah alle Gefährten, die Ränge aller Gefährten erhöhen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.